So, da, grüß di. Eine kleine Information. Und zwar, es geht um die Woche rund um den 25.11. bis 1. November. Ab Dezember, so, Entschuldigung. Und zwar, es werden in dieser Woche nur 4 Tage lang Videos kommen, das heißt vom 25. bis 28., also von Montag bis Donnerstag, da ich am 28. noch der Frühschicht eigentlich nicht mehr daheim bin, bis am Sonntagnachmittag. Und warum das? Ganz einfach, das kann ich da auch verraten, ist ja kein Geheimnis. Ich bin ab Donnerstag bei der Freundin, dort hab ich leider keine Konsole und gar keinen PC. Und am 29. hab ich mir Urlaub genommen, da bin ich in Wien beim Alter Bridge Konzert und am Samstag drauf sind wir in Wien unterwegs bei die Weihnachtsmärkte. Ich nenne sie altmodisch Christkindlmarkt, wie sich's gehört. Ja, das war mal als kleine Info für die nächste Woche. Es wird aber im Anschluss noch eine kleine Info folgen, die ganz, ganz wichtig ist. So, jetzt sind wir bei der nächsten Info, die ich für euch hab. Und zwar, wie du siehst, ich hab da jetzt aufgeschlagen, Dezember 2019 und Jänner 2020. Es geht darum, ich hab vom 21. Dezember bis 6. Jänner Urlaub, weil die Firma zu hat. Endlich einmal wieder, weil ist eh schon lang her. Und normalerweise habe ich mir gedacht, ich schließ meinen Kanal in die 14 Tage, werde aber dieses Jahr anders vorgehen. Und zwar, ich werde in den nächsten 3 Wochen ein bissel was vorproduzieren, werde aber, während ich nicht da bin, ein Video pro Tag ausstreuen in die 14 Tage. In der Reihenfolge, wie es jetzt momentan laufen, mit die Spiele, die jetzt momentan aktuell sind. Das heißt, ab Jänner fängt dann an Dragon Age Origins um 4. Abwechselnd dann Skyrim und Fallout 4. Das ich jetzt rausgekriegt, um 17 Uhr, 18 Uhr Juiced 2 und um 19 Uhr The Long Dark. Zu The Long Dark muss ich sagen, ich werde mich bemühen, dass ich es bis Ende des Jahres noch fertig krieg. Dann kann ich es im Jänner endlich beenden. Mal fürs Erste. Ich weiß nicht, bis wann Episode 4 kommt. Das kann noch ein bissel dauern. Möchte aber dann was Neues anfangen. Ich hab schon einiges parat, dazu aber im Jänner mehr. Und diese fünf Spiele werden sich dann abwechselnd, also ein Video zu der Zeit, wo es ausgestreut wird, immer täglich eins. Ja, so wer ich es machen. Daher werde ich in der nächsten Zeit ein bissel was vorproduzieren müssen. Und da viele auch Gartenarche und Mekrio gemeint haben, dass das momentan sehr viel ausschaut. Es ist nicht viel. Ich hab nur in der Zwischenzeit, wenn sich's bei mir ergeben hat, sehr viel Vorarbeit geleistet. Ich werde mich, wenn's passt, noch im Dezember zu ein bissel mehr dazu hucken, vorm Urlaub, weil ab 20. Dezember hab ich dann meine letzte Schicht und dann ist Schicht im Schacht. Dann möchte ich für die 14 Tage alles eingegeben haben. Ja, so schaut's nämlich aus im Schneckenhaus. Und spätestens, das normale Programm wird dann spätestens ab 13. Jänner, das ist der Montag, wird dann wieder ganz normal von Montag bis Freitag wieder weitergehen. Das Wochenende nehme ich mir frei, was YouTube angeht. Da wer ich das Wochenende, maximal den Sonntag, wer ich dann einmal für Informationen rund um den Kanal offen lassen. Ja, das war's einmal. Und das richt ich jetzt einmal an meine derzeitigen Zuschauer, die momentan eh nicht viel sind, und an neue Zuseher, die sich das anschauen. Diese fünf genannten Spiele werden fertig gespielt. Wenn eines fertig ist, such ich mir eins aus oder ich mache eine Abstimmung, was ihr sehen wollt. Ihr braucht jetzt aber bis Cyberpunk nicht rechnen, dass ein neues Spiel kommt. Nö, ich hab derzeit ein bissel die Lust verloren an neueren Spielen beziehungsweise an Trendspielen oder Sonstiges. Es kommt momentan nix. Und wenn was kommt, dann ist es nutzlos. Nutzlos, es macht keinen Spaß, ich hab nix davon und ich spiel nimmer oder bring auf dem Kanal nimmer das, was mir keinen Spaß macht. Ist einfach so. Und vor allem, bevor ich's nicht eine Stund getestet hab oder ausprobiert hab, ob's mir passt oder nicht, kommt sowieso nimmer auf den Kanal. Ganz einfach. Und ich hab das eh schon mal in einem Video erwähnt, Cyberpunk ist in diese Richtung die letzte Chance für die Triple-A-Branche oder für die Triple-A-Spiele generell. Ansonsten war's das für mich. Ja, gibt's noch irgendwas auf die Schnelle? Wie gesagt, auf meinem Kanal musst Geduld haben. Ich spiele derzeit fünf Spiele. Die werden fertig gemacht mit allem Drum und Dran und Dran und Drum. Wenn ich im Dezember die 14 Tage oder 20 Tage, wo ich noch arbeiten gehe, Zeit hab, werde ich mich an viele Sachen noch ransetzen, die ich dann fürs nächste Jahr benötige und brauche. Und dann ab 20. ist Schluss, Schicht im Schacht. Und da möchte ich dann aber auch bis 13. oder bis 12. mal alles eingegeben haben, soweit. Ich weiß, das wird jetzt viel Arbeit in den nächsten Wochen, aber soll's ja ausgehen. Soll's ja ausgehen. Ist alles keine Tragik und kein Theater. Gut, das war's eigentlich. Wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder. Und ein größeres Informationsvideo kommt noch. Da seid aber ihr gefragt, wer Interesse hat natürlich. Viele werden kein Interesse haben. Also die, die dabei sind, würd mich freuen. Ich hab was ganz was Spezielles vor. Also dann, danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal und baba.